ein bisschen was Banales. Zwei Seelen, ein Gedanke. Sie haben beide nur einen Gedanken. Sie denkt nur an ihn. Und auch er denkt nur an sich. Jetzt wird es wieder ein bisschen dramatischer. Silbersandquelle. Silbersandquelle heißt ein Rastplatz am Rand der Autobahn nach Saarbrücken. Hieß, ergibt mir mal. Silbriger Sand rieselt auf Büttenpapier. In der müden Hand zittert der Gänsekiel, mit dem sie den Brief schrieb, den Abschiedsbrief. Damals, vor mehr als 200 Jahren. Der Silbersand trocknet die Tinte, die Tränen trocknet der Wind. Der Wind verwehte den Sand aus der Silbersandquelle, jetzt ein Rastplatz am Rand der Autobahn nach Saarbrücken. Aber den Rastplatz gibt es nicht mehr, leider. Wenn ich da vorbeigekommen bin, dann hat mich das Wort Silbersand so fasziniert. Das ist ein wunderschönes Wort. Ja. Glück, ich wollte noch sagen, es sind einige Gedichte, wenn jemand von Ihnen meine Mundart-Sachen schon gelesen hat, auch das vorletzte, das Lenchen, Lenchens Hochzeitsnacht, da sind, und auch in früheren Büchern, sind verschiedene Mundart-Gedichte, die ich jetzt, weil sie mir immer noch ganz gut gefallen haben, umgedichtet habe in Hochdeutsch, die sind dann ein bisschen anders. Und zu denen gehört auch das Glücksschwäbchen. Karl-Heinz trifft Lise draus vom Tor und sagt zu ihr, ich flüstere dir ins Ohr, was ich geträumt habe heute Nacht. Psch, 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 psch. Die Lise hat verschämt gelacht, sagt leise, er versteht sie kaum. Karl-Heinz, daran habe ich im Traum ja auch schon oft gelacht. Und dann, 20 Jahre später, Karl-Heinz sagt, Lise, schau mal dort, Glücksschwäbchen wollen bei uns bauen. Da sagt die Lise, jag die Viecher fort, die werden nur den Gang vom Haus versauen. Hast recht, sagt Karl-Heinz still und hat das Nest zerstört. So viel Geschiss ist unser bisschen Glück auch gar nicht wert.